des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Novene zu Maria, der Vermittlerin aller Gnaden, erster Tag. Die Novene zu Maria, der Vermittlerin aller Gnaden, ist ein inständiges Gebet an neun aufeinanderfolgenden Tagen, um die Fürbitte der Mutter Jesu, weil sie die Erlösungsfrüchte ihres Gottes Sohnes Jesus Christus auszuteilen hat, zu erlangen. Erster Tag. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens an. Seligste Jungfrau Maria, Heilige Mutter Gottes, wir verehren dich als die Vermittlerin des Geheimnisses der Menschwerdung. Denn durch deine Vermittlung kam Gott auf diese Welt herab. Folgendes Gebet wird an allen neun Tagen verrichtet. O unsere Herrin und Mutter, vermittle uns die Gnade. Und beweise, dass es dir gefällt, wenn wir dich als Mittlerin in alle Gnaden anrufen. Bitte für uns, oh selige Jungfrau, Gottes Mutter, auf das wir würdig werden der Verheizungen Christi. O Herr Jesus Christus, unser Mittler beim Vater, Du hast uns Maria als Mutter und Vermittlerin gegeben. Lass uns auch jetzt ihre Vermittlung wunderbar erfahren. Herr, wir danken dir dafür. Amen. Amen. Liebes Flammengebete, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters, im Namen des Vaters, im Namen des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, Gott, das überflutert das ganze Wege voll. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflut das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Bitte für die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegesfeuer. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, Mutter rette uns. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, Mutter rette uns. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, Mutter rette uns. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute das ganze Fegefeuer. Mit dem Gnadengarten deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Rosenkranz der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, für die armen Seelen im Fegefeuer zweites Gesetzen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übert. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, grüßte die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Den tröste durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, tröste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, röste die armen Seelen im Fegefeuer. Heilige Maria, Mutter Gottes und unsere liebe Mutter, überflute das ganze Fegefeuer, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und bis zur Stunde ihrer Erlösung. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel. Besonders jene, die deiner Barmherzigkeit am meisten bedürfen. O Maria, ohne Sünde empfangen, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Amen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, rette uns, O Maria, und blende unsere Feinde. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind der Liebe. Uns allen deinen Segen gib. Anfänger. Vielen Dank.